Wandern, Klettern, Fischen. Milo aus dem See ziehen. Das war vielleicht ein Tag. Ja, ich werde wie ein Baumstamm schlafen. Oder wie jedes andere starre Objekt aus Holz. Ich auch. Gute Nacht, Melissa. Gute Nacht, Milo. Gute Nacht, Zack. Gute Nacht, Melissa. Gute Nacht, Zack. Gute Nacht, Milo. Gute Nacht, DOG. Erwischt! Ich wusste, er ist uns gefolgt. Ja, vielleicht nehme ich Kuchen. Milo? Was machst du da? Vielleicht sollten wir dem Nilpferd einfach folgen. Was für ein Nilpferd? Nein, ich bin kein Rentier. Milo? Oh, was ist los, Zack? Milo, schlaf an... Was, du schläfst mit Lockenwicklern? Und du schläfst eingepackt wie ein Mehlwurm? Egal, Milo schlafwandelt. Dann wecken wir ihn auf. Hey, Milo! Nein, man darf einen Schlafwandler nicht einfach wecken. Ich habe gehört, das sei ein Ammenmärchen. Nein, ich habe was darüber gelesen. Und wo? Im Schlafkrankheiten-Journal. Bringen wir Milo zurück zum Zelt und dann können wir über dein erfundenes Schlafmagazin reden. Ich gehe spazieren, unter Mondlicht gehe spazieren. Ich gehe spazieren. Mich herrlich, weil ich unter Mondlicht gerne flanier. Im Tag zu gehen, das fällt mir leicht. Dazu ein Liedchen, was ich reimt. Ja, ich setz einen Fuß vor den anderen. Ich geh nur spazieren. Die Sterne so klar, so romantisch, so kitschig wie Tortenguss. Und man kommt gut voran, obwohl man manche üble Hindernisse überwinden muss. So sei ganz entspannt, ohne Widerstand. Dann folge mir, nimm dich bei der Hand. Ich geh nur spazieren. Ich geh nur spazieren, unter Mondlicht, geh spazieren. Ich geh nur spazieren, fühl mich herrlich, weil ich unter Mondlicht gerne flanier. Im Takt zu gehen, das fällt mir leicht, dazu ein Liedchen, das ich reim. Ja, ich setz einen Fuß vor den anderen, ich geh spazieren. Ja, ich setz einen Fuß vor den anderen, ich gehe spazieren.